Zeichen eurer Liebe und Treue. Steck ihn an die Hand deines Bräutigams Timon und sprich im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Reicht nun einander die rechte Hand. Gott, der Herr, hat euch als Mann und Frau verbunden. Er wird zu euch stehen und das Gute, das er begonnen hat, in euch vollenden. Sie aber, die Trauzeugen und sie alle, die sie zu dieser Feier versammelt sind, nehme ich zu Zeugen dieses heiligen Bundes. Was Gott verbunden hat, das darf der Mensch nicht trennen. Gedenke auch der neu vermählten Nina und Timon. Du hast sie zusammengeführt und ihren Mund gesegnet. Darum erhalte sie bis ins hohe Alter in Glück und Frieden und schenke ihnen die Kinder, die sie von deiner Güte erhoffen. Gedenke aller unserer Schwestern und Brüder, die entschlafen sind, in der Hoffnung, dass sie aufhören.